Die Zahl der Arbeitslosen in Berlin hat sich im Januar saisonbedingt um gut 13.000 auf rund 215.000 erhöht. Die Quote stieg verglichen mit Dezember um 0,7 Prozentpunkte auf 11,9 Prozent, wie die Regionallirektion der Bundesagentur für Arbeit am Donnerstag mitteilte. Das sind aber 0,5 Prozentpunkte weniger als vor einem Jahr. Das ist der niedrigste Januarwert seit 1991.